Schneider-Fipps in Afrika Auf einer Zweirad-Tour kommt da. Der Schneider-Fipps nach Afrika. An einem Baume hält er Rast. Ein Affe nun das Zweirad fasst. Halt! schreit der Schneider. Hi Sasa! Lässt du mir gleich mein Zweirad da! Und läuft ihn nach mit seiner Schie. Der Affe dreht sich und lacht sehr. Als er dadurch nun doch verwirrt. Auf eine Boa sich verirrt. Reißt dir den Rachen auch entsetzlich. Dem Affen scheint's nicht mehr ersetzlich. Fipps geht nun um sein Zweirad-Bange. Zwickt Kühn jetzt ab den Kopf der Schlange. Ein Schlag! Fipps purzelt in den Sand. Am Baum der Affe Zuflucht fangt. Ganz Afrika schreit. Hoch dem Schneider! Als Fipps nun im Triumph fährt weiter. Marcel Indonesia Erachter Und wenn Sie nicht mehr werden, Sie kommen sich zur Mangelierung. Jan